Hey zusammen und willkommen zu einer neuen Folge von Waffenmarathon. Diesmal spiele ich mit der FAMAS. Es ist gesagt worden, es wäre vielleicht noch lustig ohne Visier. Und darum mache ich das jetzt, auch wenn ich nicht wirklich Freude daran habe. Aber, also es ist wirklich extrem schwierig, so zu spielen. Aber das kann ich ja nicht jedes Mal sagen, darum hänge ich dann einfach am Schluss noch hinten dran das Gameplay an, das ich mit Visier spiele, wo der wahrscheinlich ein bisschen besser ist, ausser es läuft hier gut natürlich. Aber das vermute ich kaum, weil ich habe auch schon ein bisschen mit der gespielt und es hat schon ein bisschen gehapert, muss ich sagen. Ah, nice. Die kommen jetzt auch alle von hier, genau. Helfen bei Kill, das nehme ich natürlich gerne an. Gehen wir hier ein bisschen rüber. Ja, geil. Wenn sie mir jetzt noch genommen hat, wäre es noch perfekt gewesen. Ne? Oh, fuck. Hä? Von der da hinten habe ich genommen. Muss, glaube ich, ein bisschen besser aufpassen, ich bin nicht so bei der Sache. So, was haben wir denn da? So, irgendwelche Leute probieren jetzt natürlich auf den Nahkampf zu gehen, sie das Visier nicht so viel muss brauchen. Also das Iron Sight, besser gesagt. LOL. Hat er mir glatten Headshot verpasst. So, da kommt mir sicher einer wiederbeleben, weil er sozial ist. Nicht? Okay, der hat nicht. Wir haben soziale Kinder. Das wäre doch jetzt geil, wenn wir so einen auf die Distanz würden nehmen mit dem FAMAS. Mit dem FAMAS, Mann. Mit dem deutschen FAMAS. Mal Granate reinschiessen. Problem ist, dass man halt nicht draufbleiben kann, weil es halt immer hure verzieht. Bei jedem Schuss. Ja, gehen wir natürlich gerade mit ins Gemetzel. Nein, gescheiter nicht. Ich gehe jetzt, glaub ich, gleich aussen durch und nicht mit ins Gemetzel. Ja, okay, ich hab geschissen. He? Oder nein, hab nicht geschissen, nice. Also vielleicht habe ich schon geschissen, aber das könnt ihr ja hier vor dem Bildschirm nicht wissen, ob ich wirklich geschissen habe. Das bleibt für immer ein Geheimnis. Vielleicht schmeckt ihr es, aber ich glaube kaum, dass mein Headset so gut ist. Ja, yeah, ich habe ihn noch genommen. Aber dann kommt einer von der Seite, oder? Muss mir alles verderben. Immer die mit den extra Würst. Eben, und ich lade jetzt einfach wieder, du bist 200 Tickets. Mal spielen. Schauen, was dabei so rauskommt. Mal hoffen, dass es nicht nur Rotz wird. Ups. Hat einfach Granaten geschossen, frecher Bub. Oh, da war einer oben drauf gewesen. Aber das kann ich ja nicht sehen. Mal gucken, mal gucken. Da noch Leute, da noch Leute. Nein, keine Leute mehr. Die haben alle Angst vor mir, nur vor mir, vor niemandem anderen. Ich bin zur angsteinflößenden Person 2012 gekrönt worden. Aber es ist eben leider nicht so ein bekannter Titel, sonst wüsstet ihr es natürlich alle. Und ich labere nie Scheiße, übrigens, das ist auch noch so etwas, was mich ein bisschen ausmacht. Oh. Was haben wir da? Da scheint ein recht gutes Gameplay zu werden. Jo. Ja, was haben wir denn da? Obwohl ich eigentlich mit 3 Schusswaffen ehrlich gesagt gar nicht klar komme, scheint es jetzt so halb zu gehen. Okay, das ist zu viel. Da hole ich gescheiter ab. Ich blocke, irgendetwas blockt mich. So. Sollte mich natürlich nicht so mit Einzelschüssen blöd verraten. Aber ich probiere jetzt da unauffällig hinterher zu kommen. Okay, soviel zum Thema unauffällig. Ja. Ja, 9:5, ich glaube, das scheint mir zu gefallen. So. What? Okay, das war Skill gewesen, hoffe ich mal. Das war ein blöder Lacker gewesen. Ja, nein, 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 nein. Spawn-System, ich liebe die, ich liebe, liebe, liebe die. Weißt du, keine weit und breit, wo spawn ich hier, wo niemand ist. Schon wieder da. Oh Mann, warum verzieht die so? Missgeburtenwaffe. Okay, die wissen jetzt genau, wo ich bin. Haha, Bitch. Was haben wir denn da? Ja, haben wir denn da noch Gegner? Ja, nein, weißt du, willst du sozial sein, dann kommt der andere einfach der Animation klauen. So richtig. Oh. So richtig böse. Oh. Was machst du hier? Bub, Bub. Biebeli, Biebeli. Das sehen wir gar nicht gern da. Hey, kommt jetzt drüber. Da niemand? Nein, niemand. Jetzt kommt da sicher wieder ein Sniperschuss aus dem Nirgendwo raus. Ha, nehmen Sie es Opfer mit der FAMAS, wie arm sind die Leute. Ah, fuck. Das wäre doch geil gewesen. Wenigstens bin ich auf einer Streak gewesen. Nicht auf einem Streak. Das darf man ja. Ja, Wasser kommt du da ab und zu mal gut. Ist noch geil, also mit einem von der grössten Hasswaffen von mir so ein Score reissen. Muss natürlich wieder. Okay, jetzt sollte ich wegsäckeln. Nein, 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 nicht wegsäckeln. Du darfst nicht wegsäckeln. Ah, was säckelt der weg? Das finde ich ein bisschen gemein. Nein, will mich nicht mehr wieder beleben. Blöde Kinder. Hopp. Ja, nicht ins Visier von den Snipers gehen. So. Vor allem ein Taclight, ja, werde ich sicher brauchen. Oh, wo. Ich will Gegner. Ah, mein Setzer drückt auf Bühne. Ja, Bühne vom Paintball spielen. Wir sind Demo, Janu, Manu und so, sie gehen Paintball spielen. Und genau dort, wo ich das Headset habe, natürlich eine Bühne. Die hätte so anders sollen sein, oder? Ah, ich treffe hure gut, wenn ich durchscope habe. So. Oh, nein, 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 nein! Ich kann nicht laufen. So. Das war knapp gewesen, hä? Nein, FAMAS! Das darf niemand ausser dir brauchen. Aber ich tue dann sicher auch das Visier drauf. Und ich habe ganz Zeit vergessen, Leute. Es ist schon vorbei. Das Gameplay ist ganz gut gekommen, muss ich sagen. Erstaunlich gut. Und ich würde sagen, wir sehen uns in dem Fall beim nächsten Video, wenn es wieder heisst, Waffenmarathon. Und in dem Fall bis dann.